im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Vater unser, der du bist im Himmel geheiligt, werde dein Name zu uns komme dein Reich dein Wille geschehe wie im Himmel so auf Erde unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld wie auch wir vergeben unseren Schuldigen und führe uns nicht in Versuchung sondern erlöse uns von dem Bösen gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade der Herr ist mit dir du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Heilige Maria, Mutter Gottes bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist wie es war im Anfang so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit Amen Ewiger Vater wir opfern dir auf den Leib und das Blut die Seele und die Götter deines über alles geliebten Sohnes unseres Herrn Jesus Christus um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden durch sein schmerzhaftes Leiden durch sein schmerzhaftes Leiden Aberbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden Aberbarmen mit uns und mit der ganzen Welt und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden Aberbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden Aberbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Ewiger Vater wir opfern dir auf den Leib und das Blut die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes unseres Herrn Jesus Christus um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt Ewiger Vater ich opere dir auf den Leib und das Blut die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes unseres Herrn Jesus Christus um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden durch sein schmerzhaftes Leiden ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt, durch sein schmerzhaftes Leiden. Ewiger Vater, wir opfern dir auf, den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit, deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt, durch sein schmerzhaftes Leiden, hab Erbarmen mit uns und der ganzen Welt, durch sein schmerzhaftes Leiden, hab Erbarmen mit uns und der ganzen Welt, durch sein schmerzhaftes Leiden, hab Erbarmen mit uns und der ganzen Welt, durch sein schmerzhaftes Leiden, hab Erbarmen mit uns und der ganzen Welt, habe erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden habe erbarmen mit uns und der ganzen Welt ewiger Vater, wir opfern dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden habe erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden habe erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden habe erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden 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 Ewiger Vater, ich opfere dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden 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 Heiliger Gott, heiliger, starker Gott, heiliger, unsterblicher Gott Habe Barmen mit uns und mit der ganzen Welt Heiliger Gott, heiliger, starker Gott, heiliger, unsterblicher Gott Habe Barmen mit uns und mit der ganzen Welt Jesus, ich vertraue dir Blut und Wasser aus dem Herzen Jesu Als Quelle der Barmherzigkeit für uns entströmt Jesus, ich vertraue auf dich Amen